Die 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 Ihr hört die 100,0 Das ist Chad Keep Shiny Chad hat im letzten Winter in Köln gespielt Apropos Winter In diesem gab es vor allem zwei Dinge zu tun Erstens Snowboarden Zweitens Jede Menge Bier trinken Jetzt reicht es damit wieder Der Winter ist endgültig rum Obwohl so ein cooles Bier ist immer noch was feines Trinkt es einfach im Park Leute raus mit euch ins Freie Hier geht es jetzt weiter mit Jesu Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020